Ich habe ein Quiz für dich, und zwar mit welcher der Übungen baust du am effektivsten deine Brust auf? Bankdrücken mit freien Gewichten, Brustpresse, also eine Maschine, Brustpresse am Kabelturm oder Liegestütze mit Bodyweight. Kommentiere jetzt deine Antwort, welche Übung du denkst, dass sie am effektivsten deine Brust aufbaut. Und jetzt die Antwort. Die Antwort ist nämlich keine der Übungen. Keine dieser Übungen ist extrem überlegen gegenüber den anderen. Solange du intensiv und progressiv trainierst, wirst du Fortschritt machen und deine Brust aufbauen. Deinem Muskel ist letztendlich egal, woher der Widerstand kommt. Ob der Widerstand von einem Körpergewicht, von externen Gewichten, von einem Stack am Kabelzug oder an der Maschine kommt, es ist absolut egal. Viel wichtiger ist, dass du die 6 Trainingsprinzipien einhältst. Nämlich, du musst konstant trainieren, du musst progressiv trainieren, du musst mit genügend Volumen trainieren, du musst oft genug trainieren, Frequenz, du musst intensiv trainieren und deine Technik muss sauber sein. Wenn du diese 6 Prinzipien beachtest, dann kannst du mit jeder Übung perfekt deine Muskulatur aufbauen.